Vielen Dank, Lentech zurück und Entspanntech, waren wir in die Geschichte enttäuschend. Das les Kliren von Bostek erfüllt den warmen Spessal und harmoniert mit dem schwachen Zirpen der Grien drossen. Johann blickt zu ihrem Mann Jordan, der ihr Gegenüber am Tisch saß. Saint-Gesicht waren zerlich, waren zwischen den Bissen auf seinem Handy scrollt. Ihr Sohn Felix plaudert fröhlich über die Schule, und die Schwerste zu bemerken, die zwischen seinen Elterning. Johann zwang sich zu einem Lächeln, ihr Gabel schwebt über ihrem Tele, waren sie verstohlen Blick auf Jordan abwesenden Gesichtssausdruck warf. Früher waren dies abandesen voler lachant, sanfte ne Kreien und dem Trost jetelte Blick gewesen. Jetzt fühlt sie sich wie innocence etrein in ihrem Egenhaus und kämpft darum, an dem perfekten Familienbild festzuhalten, das sie aufgeboren. Ihr schmerzt, aber sie schluckt inate und hört aufmerksam zu, wie Felix le Baft seinen Tag beschrieb. Mama, Papa, raté mal? Ich habe die beste Not in Math bekommen, strahlte Johann streckte die Hand aus, Saint Arzuserzozan, ihr Lächeln zittert nur leid. Jordan bot en abgelangt das ist großartig, mein Sohn, und den Blick zu eben. Nach dem Abendessen rompt Johann les den Tisch ab, waren Jordan sich ienes Wonzimer zurück so, die Ojan en Saint Andi gefesselt. Das Leuchten des Bildschirms spiegelt sich auf seinem Gesicht und warf scharf Schatten, die Distanz zwischen ihnen widerspiegelten. Johann Yeltine und beobachtet ihn von der Küchentür aus, ihr Brust zog sich mi etwas zusammen, das sie noch nicht benennen konnt. Sie wollt fragen, wollt die seltsam kalt konfrontieren, die sich in ihr Yos schlich, aber die Wort blieben ihr immer stecken. Stattdessen ging sie zurück zur Spül und zwang sich auf das Abwaschen des Geschirrs zu konzentrieren. Felix kichern alt aus seinem Zimmer, en bittersus erinnern an den zerbrechlichen Frieden, den sie schützen müsst. Diese Abanchien gewöhnlich, doch unter der Oberfläche fühlt sich etwas widerruflich veranderen. Johann spürte in ihren Knochen, en Sturm brot sich les zusammen. Begann mi subtilen verandringen, d'un die Johann nicht sofort erklären konnte, aber tief in ihrem Inneren spürt. Jordan spat nicht waren ofige geworden, ausred du als die letzt. Die Arbeit war richtig, murmelte lockert sen Krawat, waren an ihr Vorbeging, und ihr in die Ojan zu sehen. Johann nickt und teate so, als würde sie sen erklären akzeptieren, obwohl der Schwach Duft von unbekanntem Parfüm Schwach an seinem Endkragening. Sie ertappt sich dabei, wie sie an den Nachten, in donnant erst nach Mitternacht zurückkam, auf die Start, waren sich die Ankong in ihrem Magen crozelt. En aban erwan si belofig, du hast in letzter Zeit so arbeitet, vielich solltest du en pause machin, Jordan sa si comment, sen Antwort war flash. Ist im moment zu vielos, Johann, das würdest du nicht verstehen die Moe zwischen ihnen würdiger, abwesend warst appelt sich auf dem letzten. Johanns Instinkt schrien, das etwa nicht stimmt, aber sie bis sich auf die Zinge und beobachtet les. Die Anruf waren die nächsten, les, Goetz gesprach, die im Flur führt und sen Stim sankt, als in einem anderen Raum verschwand. Johann kam in mal unerwarte Erin, nur dami Jordan den Anruf abrupt beendet. Falsch Nummer, Wichter bezet und steckt Saint Andi in die Tasche. Sie sagt nicht, spürt aber, wie ihr Puls vor ein bisschen schneller wird. Nacht, waren erduscht, saß sie am Rang ihr Bett, ihr Ojan verwelten auf seinem Andi, das Einbofsichti auf der Kommode lag, die versus nagt an ihr. Aber Johann widerstand, sie war nicht bereit, die Angst zu bestatigen, die an ihrem Ersen nagten. Stattdessen beobachtet sie, wie sich weiter zurück so, de la chaîne Josoingener, sen berurin kalte. Etwa immateriel at sich verschoben, en distance, die sich zwischen ihnen ofta und die kein Gespräch zu überbrücken schien. Der Mann, den sie errateat, fühlt sich wie ein Fremder, und Jones Welt begann les zu zerbröckeln. Dauert nicht lange, bis selbst der Ginge Felix d'Iris bemerkt, die sich in ihrem Oschalt bildetan. En einem vollen Sonntagmorgen, als Johann im Wohnzimmer faltet, lies sich Felix neben sie fallen, sen winzigen an zekneten gedanken vers Laurent Muster auf den Stoff. Mama, begann mi leiser Stim. Warum spielt Papa nicht mehr Fußball mimir, Jones an der Start, hier als zog sich zusammen, als sie sich zu einem Lächeln zwang. Papa ist nur mit der Arbeit beschäftigt,
Schatz, antwortet si sanft und strichiem über das Haar. Aber Felix rinselt un über the die Stirn. Lacht nicht mehr so wie früher, hab ich etwa falsch gemacht, sen unschuldig frage traf si wie en Dolch. Johann nahm ien in ihr Arm und hielt ien fest. Nein, Liebling, du hast nicht falsch gemacht, flüstert sie und blinzelt die Tränen zurück. War nicht fair, das ihr Sohn, so jung und voler le ben, die waxans panuns puren kont, die wie en dinklewolk über ihrem Ossing. Spaté en diesem abans à Johann zu, oui Jordan gestes aboisant d'urchsin en discrolt, waran Felix misenem malbuk in der Nassas und darauf wartet, das Saint-Vater die Zeichnung bemerkt, an der sorgfältig jarbeteat. Papa, chaud, ich habinser Familie Josekne Felix Witchert und Tield das Biltosch. Jordan blickt kurs darauf, bot en abgelangt la chaîne, bevor zu seinem Bildschirm zurückkehrt. Jones blick wandert zwischen ihnen unter, ihr Brust zog sich vor trorike zusammen. Sie stand schweigend in der Tür und betrachtet das Bild. Drest Richmanchen, lachend, en chant haletant. Si fragt sich, Willange sinoche saut incontent, als obe. Als si Felix en diesem aban ienes bet brakt, flüstert wir papa wider glücklich sein, Mami, Johann küsst sen Stirn und murmelt, natürlich, Baby. Alle wir gut. Aber als sie das Licht ausmacht und sen Türschloss, spürt sie das gewischten Versprechen, von dem sie nicht sicher war, ob sie erhalten konnt. Johann hat kom seit zum Lüftolen, als der nächste Schlag kam, nicht vom distanzierten verhalten ihr Mann, sondern von enerkel, da ihr naher stand. En Nachmittag, als sie sich mit ihrer angsten Freundin Emily auf einen Kaffee traf, fühlt sich ihr üblich ein beschwert geplaude en gespantant. Johann versucht, da ihr Schöpfung in ihren Augens überbergen, nicht an ihrem Getrank, waran Emily si sorgfältig beobachtet. Schließlich bot sich Emily vor und sankt ihr Stimme. Johann, ich war mir nicht sicher, ob ich dir das sagen sollt, aber ich hab Jordan neulich gesehen. Johann erstarrt, ihr Herzschlag beschleunigt sich. Emily zögert, dann fuhr sie vor, war nicht allein. Da war ein Frau beim. Gross, elegant, ken, da ich schon einmal gesehen hab. Sie macht en Pause und schätzt Jones Reaktion ab. Si sa an sich nach Jones an zitterten leit, als sie ihr das abstellt, ihr Gesicht war gefasst, aber ihr Gedanken drehten sich im Kreis. Vieleich en Colgin, bot sich wachant, ihr Stimme kom fest. Aber Emily griff sanft nach ihrer Hand. Ich glaub nicht, Johann se vorsichtig die Empfar fühlt sich lange en als gewöhnlich, da ist die drückt Jean Jones Brust. Emily wort alten unoferlich in ihrem Kopf nach und spilten de verandrin in Jordan verhalten, da spat en nacht, da flüsterten telefonat, da emotional distanz, noch einmal ab. War das die Bestatigung der Wahrheit, der sie sich nicht stellen wollen? En diesem Abend, als sie das Abendessen überträgt, tapt sie sich dabei, in Gedanken vers Laurent Zussin, ihren Akten mechanisch gemüse, waren ihr Verstan sich inspiralant dret. Jordan Camerin, murmelt etwa von einem Arbeitsanruf, und Johann beobachtet ien Geno und bemerkt den lechten Anflug in seinem Ton, die Vermedung in seinen Augen. Ist alle in Ordnung, fragt Siles und zwang sich zurück. Nickt zu schnell. Jones schmerzt, aber sie sagt nicht. Sie wüsste jetzt, dass sie diese Chance nicht lange ignorieren konnt. Da war etwa, je mens, der ihr Familie bedroht, und sie war entschlossen, es auf zu decken. In der folgenden Woche post Jones unoferlich, als sie les ihren Plan in die Theate einsetzt. Sie kon den Nagenden verdacht nicht lange ertragen. En Abend, nachdem Jordan etwa von einem Spatant treffen gemurmelt hat, nickt Johann ruhig, küsst Felix gut nacht und schlüpft kurs nachdem Jordan gegangen war aus dem Haus. Ihren zitterten, als sie das Lankrad inklamert und iem in vorsichtigem Abstand folgt. De Kurve, die macht, zog den Knoten in ihrer Brust feste, drot Licht ab ihr Zeit, sich selbst in Frage zu stellen. Aber als Jordan Otto vor einem schwach beleuchteten Restaurant etab von ihren üblichen Orten hielt, stockt Johann der Atem. Sie parkt discret und wartet, ihr Magen dret sich Minutans patestiegen froh aus einem schnittigen schwarzen Otto, en offalig froh mimakelosen zugen und tener selbstbewussten Australien. Johann sazu, oui Jordan sie herzlich begrüßt, viel übertro, und die Finger der Frostreften Besitzergreifens en Arm en schfroren auf ihrem Sitz,
spurt Johann, ou ir Welt kippt. Ewar nicht nur en Affar, ewar calculir, intime. Die Frau bet sich naer, hier la chandre en schwach in dein Nachtluft, als Jordan si in infurt. Johann start of den Engang, l'ange nagdem si verschwon den waren, hier waren kalt trotz der Ritz, da in hier ofstig. Si wolt in Insturmen, schreien, antworten vers l'angean, aber stad desen blib si oui en jouerzelt, hier gedankan dreten sich im Kreis. Der vera war nicht mehr nur en verdacht. Aten gesicht, enen namen, den si noch nicht kant, aber si spurt, wissen klo en sich hier le benschlossen. Als si spate nach aus fur, inclamerten ihr finger das lankrad so fest, das sich mersten. Als si stinden spate les neben Jordan jenes bet schlupt und soteate, als wurd si schlafen, als en kam, schlupt si den klos in irem als ininte. Si wurd jen nicht konfrontiran, noch nicht. Si must zuerst das ganz osmas der Bedrohung verstehen. Am nächsten Morgen wacht Johann früh und zwang sich zu den Bewegungen der Normalita. Felix sprang in die Küche und plodert auf ihre über einen Schulosflug, und Johann lächelte und verbarg das Gewicht in ihrer Brust. Si pacte Saint-Mitagessen, küsst sen Stirn und seiem nach, wuer davant lief, und fühlt sich, als tun si of du nemeis. Jordan kam moment spate erin und knöpft belofig saint mzu. Morgen, sagte on hier in die Ogen Ucn. Johann schluckt den Dran, jen suffragant, und antwortet stad desen lechten, gutant Morgen en l'ange nacht, nicht gestes aboisant und jing en hier vorbei, sen schlussel zuolen. Als jing, verweit Johann an der Tür, die Wort, die sich reien wollt, blieben hier imal steken. Aber si konnte sich nicht lesten, ihr Gefühl überschwappen zu lassen, nicht, wenn Felix usa, nicht, wenn si kenan beweat, ocedem, oasi rojan gesen retten. Spate en diesem tag traf sich Johann mi Emily in enem rui Jean Café, si brochten ventil fur den Sturm in irem inren. Emily o Jean suchten hier gesicht, als si vorsichtig sprach. Du siehst müd aus, Johann. Jeste alle in Ordnung, Johann zwang sich zu enem sanften lächeln. Mir jet e gut, nur beschäftigt, aber Emily stirn zog sich besor zusammen. Johann wollt hier so gern aller envers Troen, hier von der froher Zalan, von der kalten Distanz, die zwischen hier und Jordan Usch, aber etwaielt si zurück. Stad desen nipt si en irem ti, hier blick war of das fanste gerichte, hier gedankan en strudel der ainsi chere. Si wust, das e jetst nutzloer, Jordan zu confrontirant. Wur de lenian, hier wort verdrean, si vieleich sogar paranoa fulen lassen. Nein, si must ihr kraft sameln, den enchin der ruaren und ihr seid aboirtant. Si atenen son zu beschützen und tenee, die werwar, verstanden zu werden, bevor si ihr Jandwelch schritt internam. Die Mask, die si en diesem Tag trug, fühlt sich schwerer en als Jesuvor. Taj wurden zu Auchan, und Jones sti beobachtun en tult etwa weto benrui gendre. Tina, oui si den namen der froher fur, gab sich nicht mehr d'amis zufrieden, im chatan zu verwellen. Si at begonan, sich lansam en unaern und ir en wesen et of subtil, of dringlich wes bekan zu machan. Johann bemerkte zuerst, als Jordan si bem abandesen belofig erwant. Tina at en neues Restaurant in der Innenstad en Folland, bemerkte belofig, die Ogen of senen telegerichte. John setzt en Schlaghaus, aber si lachelt schwach. Wer jeste Tina? Fragt simi beton leiser Stim. Jordan zuckt mi den Schultern und wischt bezet. En Freundin, si kent gutort Johann drant nicht, aber innerlich lotetan die Alarmglocken lote. In den Folgenden Tagen tocht Tina neim ofige in gesprachen of, in belofigen Bemerkungen, sogar in den Geschichten gemeinsame bekannte, gderwanun wie en Nadel interjonso. Edoert nicht lange, bis Tina die insichtbar grands Überschritt und of gesellschaftlichen Veranstaltungen, zuder Jordan si belofig engeladenat. Johann beobachtet vom andran en derom, où Tina sich muelo bewegt, ihr charme magnetisch, ihr Ogen en moment ulange of Jordan verwelten. Ihr gemeinsamen Blick und Gingan Jones aufmerksamkeit nicht. Felix zuptan irem armel und bauem en snack, aber Jones Ogen blieben of die froh gerichte, die lansam ihr zuos zerstört. Spate, als Johann am erfrischungstig stand, naert sich Tina misuker susem lacheln. Du must Johann Saint, begrüßt Sissus.
Jordan admire so viel von dir Erzalt Jones als zog sich zusammen, aber si la schelte flich. Offentlich nur gut ihr Blick trafen sich, oberflächlich civil, aber darinte top ten Stiller, Schwolander Krieg. Tina Blick warkun, prüfant, als obesi Johann et Rosfordern Walt zu reagirant, aber Johann zucht nicht zusammen. Si wust et baissé, als ihr Karten zu früh auf Südeken. Als daitage vergingent, kont Johann nicht leugnan, ou sich Jordan veralten wetter verandert, ou Yenman, der integlage fangeant warund den si nicht mehr errechant kont. War kalt je worden, nicht inoffensichtliche grosamke, sondern in der Ar, ou emotional abouesant chien, als obeget gesprach en verpflichtung und ken verbindung war. Johann bemerkte en den klenen d'un Jean, ou ir fragant mi knapan niken bint wartet, ou saint la change Jean wirkt, wen Felix versucht, ien en zubesien, ou nicht mehr nach dem abandesen verweit, sondern mi vagent osreden in senem arbet zime verschoan. En aban, als si chouejan genu bersassen, wagt Johann andlich, dai distance zu Überbrücken. Jordan, murmelt si mi festestime. Bist du wegen et toi benrui, sen aux gens flackerten kurs hier, bevor eroexa und den Kopf schüttelt. Gar nicht, nurmud, Johann. Las un nicht enfant die andultike in senem ton liesken en Rom für diskussionen, und Johann interdrückt den Schmerz, der in ihrer Brust aufstieg. Waren nicht nur sen Wort, war dayar, wie symblick en hier vorbesuglet en chien, wie nicht mehr bemerkt, wenn si sich furien schick macht oder nacht neben iem verweit. Das Bett fühlt sich grösse, kaltean. Manch nacht lag Johann wasch, l'ange nak dem Jordan en geschlafen war, start en dai dekunt fragt sich, wo sich dai dinge so drastisch verschoben retten. Gab kenan stret, ken confrontation, nur en osen an der fallen. Felix, ime beobactant, schlich dai spanun erom, on sigans zu verstehen, sen fragant seltene, sen ojan waxam. Johann schluckt ihr waxand vers weflum ininte und wegert sich, si usegen. Aber jedmal, wen Jordan ojan glazig wurden, wen si sprach, oder sich zu schnell abuant, fühlte sich wie en wetrech nit inter ireroan. Der Mann, den si enst kant, chien stuk für stuk vor iren ojan zu verblassen. Johann kon das gewicht nicht lange à l'intragent. En nachmittag, infaig, den chien offrecht zu erhalten, Lucy Emily zu sichen. Si sa scène les imgartan, trankenti, warand derwin durch dai blatter rachelt. Emily au Jean anderten über Jones mut Josicht, ihr Stim war sanft, aber fest. Johann, du warst in letzter Zeit ruhige als sonst. Etwa stimmt nicht, oder, Johann the gert, ihr Finger inclamerten ihr tas feste. Si ad dies gedankan noch ni uvor lotos gesprochant, aber der dam in ihr brak. Este Jordan, flüstert sich schließlich. Yeste anders, distanzier. Da yeste je m'ander, Emily je sicht spant sich besor und sistelt irta sabe. Ich hat so ein Gefühl. Ich hab gesehen, wie in letzter Zeit war du verdienst das nicht Jones que le schnürt sich der bestatigung ihrer Freundin zu, das gewicht, das si je trajan hat, wurdandlich anerkannt. Was soll ich tun, fragt si misitern d'estime. Emily streckt dai and aus und drückt ihr. Bleib ruhig. Überstürz nicht beobacht sorgfältig. Diwaret kommt ime dur schritzant en licht, si sa scène enen moment chouejanda, dai luft war schwer von unos gesprochnan émotionnant. Emily Stark gab Johann altunt et toi, en dem si sich imitant des kaofest alten kont. Du bist starke, als du dankst, Johann, murmelt Emily. Du must noch nicht reagirant. La sienne dich interschätzen Johann nickt und spürt, wie sich et toi in ihr regt, en fink stiller entschlossenet. Spate, als si das osofromt, alten Emily wort in ihrem Kopf nach. Si wurd nicht zusammen brechant, nicht blind confrontirant. Si hat Felix zu beschützen, und si wurd nicht zu lassen, das emotionnant hier urteis vermegent truben. Jordan d'abes uséant, ou sich zurückzo, at si fast je brochant, aber jetzt wust si, das si sich volstandig samen must, bevor si iren naxten schritt macht. Emily hat si daran eriner, si war, nicht schwach, nicht machtlo, sondern en froh, dai durch den roch sehen und das Feuer darinte auf deken kont. Spaten aban bewegt sich Johann les durch das os, nakdem al sich zur rübe geben retten.
Sifult sich du Jordan Arbetzime un Zojan, enem ort, den in letzter Zeit strambewacht. Etwanag tan hier, en imbajan, das si nicht abschuten kont. Vorsichtig sties si deitur of und mustert den Rom. Saint-Elfon lag vergescent of dem Schreibtisch. Si ze gert, ihr Finger schwepten darüber, bevor si etwa en der andeckt, enen un slag, der inter enem stapel acten ervorluct. Si zog yen ero, hier puls beschleunigt sich. Iminren befanden sich aus gedrückt Kittingen, Buchingen und en Kleners etel mit in anamen darauf und ener Kontakt nume. Hier majan krampt sich zusammen, aber oasi als naxt sa, lies hier das blü in den adern gefrieren, en notiz, da in Jordan und Schrift gekritzeltoire. Allez wir bald le dissin jaune satem stockt. Was be de tête das? Ihr Fingers iterten, als si dai papier schnell wider en hier. Sylvia Son, du. Si este mider fromen cousin befreunde. En raison fro sen anziterten leit, als dai goldjupragt kartophobe. Sylvia attiren nachnamen nicht, aber jen gedrückt neben dem ihr Son UCN, lies etwa in seiner Brust schmerzen. Magt dir etwa aus, wenn ich mitkomm, fragt Bianca Obenbro. Natürlich nicht, aber ich dacht, du hast aus de Familien feiern. Ich versus nur Usegen, das mir wichtig ist, antwortig ist, antwortet und verbarg den waren grain. Müsste das. Das war nicht nur Irjandin Geburtstag, war der Senson. Am Tag der Veranstaltung Truc Dominique enen d'Inkel Groen en Zuguntielt sich am Rand der Verlobanksfeie of, sen aux gens schweften standig en gang des engrands anden sal. Kont les la chant, musique, kinderstimen inteder trennoin euren. Als Bianca ien ener entfernt vorstelt, entschuldigt sich schnell und tochtenen en Rufvor. Der Flurs wischen den beiden Veranstaltungen war schmal und migold accentuierten Spiegeln gesomt. Gerard als dai Bog, schwang dai turzom Geburtstags Romoef, und dauer Nicolas stand in der Tür, jelten Ballonschwer und Kichert, als en enem alterant cousin Vorbeliev. Dominique atem stockt. En fro iem rief, Nicolas, bleb in derna. Distim lies yen in alten. Sylvia tranach dem gingan ino, irojan uberflojan den flur und trafen of sen. Disait blibstehen. Hier gesicht sosdruck wexelt von lechte freud zu sofortige waxamket. Sinam Nicolas andon en war und furtien sanftwider ina. Dominique blib ouyan jouurzelt stehen. Der moment war je comment, un je plan und tro. Sen and flaschen waren schwesnas, saint erspocht. Diwan zwischen iren le ben waren zu l'anjoch d'une Joesen, und jetzt stand de Herkurs d'avor, sien zuressen. Das gewicht des Ojambliks sturt witosan zigelsten of Sylvia Brust. Siat nicht erwarte, das da Saint-Urd. Dominique, der Mann, den sienst Jolieptat, der Genige, dem si geschworenat, ni wider zu begegnan oder Anblick von jem in diesem flur robtier den Atem. Nicolas, Aninslo, zertan irerand. Mami, ich will dir den Kuchans egen. Sizwang sich zu enem la Schellen und jing zurück in den Geburtstagssal, das erspocht. Als dai gast sich den desertig versamelten, klatschten und sanjan, versucht sich zu beruhigen. Aber si kon dai tatsach nicht ignorieren, das Dominique iren son gesenat. Und schlimenoch, atien erkannt. Vor der turzegert Dominique. War nicht enjuladen, hat kein recht. Aber sen fustrujan yen vorwar. Als Sylvia sich wider indret, stand am gang, dai ojan ofir gerichte. Gesprach urden zu intergrand Joroschen. Furenen moment waren si zurück in diesem letzten flur ihrer Wohnung, dem, wo allegendeat. Si jing lansam of jensu, je des Schritt vont ainsi chere und bewachter entschlossen et je pra. Dominique, sagt si kalt und verschrankt dai arm. Nicht. Ich wusste nicht, dass dene ist, sagt les, dai ojan uchten zu Nicolas. Du minst insere, korrigiert si scharf. Schluckt schwer. Warum hast du emir nicht Josa, si lacht troquant, bitter und lo. Du bist je gangeant, erinnerst du dich? Du hast mir ken chance gegeben. Du hast nicht Geoffra, obé danoch et toi blickt bechans u boden.
Ich muss mir reden, bit, nicht hier. Nicht so Sylvia bot den Rom. Nicolas spielt mi andran kindern, an inslo von dem Sturm, der sich direkt aus Heralbsen kres zusammen brot. Ich treff dich in 10 minuten, sagt Sistef, un treflure, das kuchan personal rosjet d'anjing si onen wetter word avant. Dominique admet aus, face inslo von irer altung unterschuter von irer ut. Waran wartet, wust das nicht davon en fax un urd. Aber wen so wet je comment war, urd jetzt nicht joen. Nicht noch einmal. Der Kuchenflur waring, von ener flackern den glübirn beleuchte und alt vom entfernt klappern von tablet wider. Sylvia kam genos en minutans pate, die armfest vor der Brust verschrankt. Dominique hat joarte. Dret sich als sich naert, versucht, iren blick zu widern, aber si en jem vorbei, die arm angespant, die lipen zu ener dunan linie prest. Du hast ien jetzt gezen, began si, ihr stimkul, contrôlir. Also ist das gm wol je lufte Dominique traversichtig en schritt nach vorn. Ich bin nicht je comment, et toi sur uniran. Ich wusste nicht einmal, bis ich dich gesehen hab. Ien gesehen hab Sylvia au Jean trafen andlich sen. Du attest si ben jar seit suffragant, sagt si. Si ben jar, dich zu undern. Aber du hast nicht jetant. Du bist wetter gesogen, Dominique schüttelt langsam den Kopf. Ich wusste nicht, dass du schwanger warst. Ihr Kiefer spannt sichant, aber ihr Steam stockt late. Und wenn du je wust attest, warst du je blieben? Oder attest du mich der luch besichti, oui du in jeune nacht jetant hast, erst lan schweigen zwischen ihnen, schwer von unos gesprochenen d'un Jean. Dominique schultern sagten abe. Ich hab feller je macht. Das seh ich jetzt Sylvia kichert bitter. Feller zien qu'un gross. Rewexelt ken windeln. Nicolas ist und dich auf joaxen. Ich habien durch jed fiber, jed auf geschürft knie je altan. Habiem bechbrakt zu lezen, freundlich zu sein, zu versean. Aber ich habiem nicht von dir bechbrakt. Wei ich nicht wust, obe du das verdi hast Dominique zugt zusammen. Du hast recht. Ich verdien nicht. Aber tu et Sylvia want sich abe, ihr fingers iterten. Verwex den schul nicht milib. Du dankst, auf tochant reparir alle. Griff in sen tach und zogen wansi je faltet papier hero, die geburtstagsen ladin. Das war 15 ufal, zu. Ich hab denen amen gesen. Ich bin absichtlich je comment. Ich müsst sehen, obe das, was ich fühlt, was ich wust, real war si start ien enen langeant, un sichran moment, ir aboer brekelt lansam. Ken dich von urgent doer, flüstert si. Sagt, du sist aus wider man of dem Foto, das in mal in mener schublat je fin dans hat. Fragt ime wider, aber ich konnte iem nicht sagen Dominique schloss kurs die au Jean, schmerz durch furien. Las mich saint vater saint, Sylvia. Oder las et mich jumindest versuchen spate en diesem avança Sylvia mi Nicolas in senem Zimmer und kam sanft sen loken, waran in enem bilderbuk of senem schos blattert. Die Geburtstagsparty war oui im roch zuen je gangeant. Die Gast waren weg, die luf ballon schlaf, aber ihr expulsiert ime noch vor en Spannung. Nicolas blickt plötzlich auf und sagt, Mami, war der Mann an der Türöt? Der imansug ihr andielt mitan in der Bewegungine. Warum fragst du, Schatz, zugt mi den Schultern, sen klein Steam nach danklich. Sa aus wie der Mann auf denem altan Foto, das mi der Kuch und dem Kuchan Sylvia sank. Si dacht, si hat das Foto gut versteckt, aber Nicolas war schon ime neugirig gewesen. Das ist jement, den ich frühe kant, antwortet si vorsichtig. Nicolas blinzelt sian. War d'un Freund? Oder mein Papa, stockt der Atem. Si war nicht vorberete. Nicht darauf. Nicht nacht. Warum fragst du das, sagt si sanft und strich mi enem finger interkin. Veier mich change en hat, als würde mich kennen, sagt Nicolas mi ernsten, où eten aux gens. So oui du mich insiste,
wenn du Stolz bist, intense stand Dominique direkt vor dem Tor und start auf das Schwachlicht in Nicolas Fanste. Erwartet nicht, beten zu werden, nicht et nacht, aber müsst das Ocean, die Luft die Welt sons puren. Sylvia atiem vorangeosa, das si bald wieder reden würden, aber vorerst müsst erwarten. Zurück in Nicolas Zimmer lag der Ginginter der Deck, noch vollege d'encan. Wenn mein Papa ist, bedete das mich schlitt, fragte les. Sylvia bet sich in inte und küsst sen Stirn. D'un papa, chimé liebt dich auf seine Genouez. Aber lieb bedete och, das Usin, nicht nur Angemanden Südanken Nicolas nicht und schlief bereen. Aber sen letzten Wort, die jenes Schweigen flüstert, trafen Sylvia. Ich glaub, wir wiederkommen. Saus, als wollte das. Sylvia saß lange Zeit neben ihm, unfähig, sich zu bewegen. Den ersten Mal, cette Dominique Jean war, hat die Stimme ihr so etwa in ihrem aufgebrochen, en Riss, der sie erschreckt. Den hatte noch we, aber inter diesem Schmerz war noch etwa übrig geblieben. Bianca absatz klickten scharf über den Marmorboden von Dominique Pantouz am nächsten Nachmittag. Sie hat nicht angerufen. Ihr Frustration hat ihnen sie de Punkte recht. Sie trami ihrem Schlüssel und fand jen im Wonsimer sitzend, die Elbogen auf den Knien, jenes les Restaurant. Wir müssen reden, sagt sie mit knappe Stimme. Dominique blickt auf, erschrocken. Bianca, ei. Ich wollte dich gerade anrufen si widert Saint-Lachel nicht. Du wolltest mich wieder anrufen, nicht wahr, Saint-Josicht fiel. Wovon redest du, si verschrankt die Arm und Jingo und Abe. Der Ginge. Im Hotel. Sylvia Sohn. Ich hab d'un Josicht gesehen, Dominique. Du kennst si. Du wüsstest etwa stand langsam auf und atmet aus. Gia, das ich. Si est men exfro Bianca lacht bitter. Exfro. Und das hast du bekemerwes verger sans uerwanen, bevor du mimener ganzan families abanjoge sans ast öffnet den main, aber sich nicht das war abe. Und sag mir nicht, du bist hier nur zufällig begegnet. Du bist set wochant abgelangt. Das war nicht zufällig ich wollt nicht, das so passiert, sagt Dominique. Ich hab den Gingen gesehen, und ich glaub, ist mener, Bianca das bragt si schweigen. Si start jenan, als sassi en franden. Dene, wiederholt si. Du glaubst, Dominique nickt langsam. Ist sech. Disait ini past. Dian lichke. Ist bestreitbar Bianca und sich abe und jing wider auf und abe. Also, was jetzt? Willst du mi dene exfro und denem son el welt spielen und sotin, als hat ich nie existir, Dominique trau auf sisu. Ich hab nicht d'avance plan. Ich wüsste nicht einmal, das existir, aber ich kann nicht davor weglofen Bianca Stim Brack, Jean Glansten. Und was ist mien, Dominique? Waren wir nur en Platz alter, waren du darauf gewartet, das Schicksal dich zurückzie, 5 Verspan sichant, die Jean fielen auf den Boden. Ich weiß noch nicht, was passiert. Ich weiß nur, dass ich die waret herausfinden muss. Und diesem Gingen direkt werden muss. Bianca namir en tâche misitern den anden. Du hast den Walbere getroffen, Dominique. Tu nur nicht so, als wär ich entei davon gewesen und dami jing si, lies schweigen in ihrem Kielwasser und Dominique darin ertrinken. Sylvia saß en ihrem Estich und start auf ihrem berührt tasti. Diwan du si erom fulten sich justian, als jelten si zusammen mi hier den ateman. Dominique hat set der Geburtstagsfeier dreimal angerufen und jedmal en Kurs praknachricht hinterlassen. Sie hat keinen davon zurückgerufen. Sie wusste nicht, was si s'agent sollt. J'ai abesuviel, was si vergraben at ogrol, vera, sogar die Sensucht, die noch in ihrer Brust schwelt, egal wisser si versucht, si zutetan. Als es an der Tür klingelt, hat si fast nicht geantwortet. Aber Nicolas war in der Schule. En instinct sagt hier, das qu'un akbaroir. Si öffnet langsam, hier 5, als si Dominique of der andran seit sa.
ERSA, Mudhaus. Nur 5 Minuten, sagt Erles. Sylvia nicht einmal und Trasurseit. Drinnen setzt sich vorsichtig. Ich weiß, ich habe les Vermas, begann Aber ich muss evondieren. Ieste Mener, Sylvia Saweg und inclamert den Randetich. Welchen Unterschied das jetzt, flüstert sie. Dominique Blinzelt. Allez. Macht alle anders. Sylvia Stimbrak, als sien andlich chansa. Ich habien Alain Grossjesogen. J'ai Entschädung, j'ai Schlaflos Nacht, das hab ich schon dich jetant Virogen Brantan, aber ken tran en fielen. Du bist je gangeant, als ich dich am mesten brocht. Also gia, Nicolas ist dene. Aber das bedeutet nicht, dass du einfach reinkommen und ien beansprüchen kannst wie einen vergesnen Mantel Dominique sankt den Blick. Ich bin nicht hier, ien zu beansprüchen. Ich bin hier, menen Platz zu verdienen, wenn das übermöglich ist Sylvia schüttelt den Kopf und schnottles. Verdienen? Das ist kein Vorstellungsgespräch, Dominique. Das ist en Leben, das Leben en kind. Man verdi sich seinen Weg nicht einfach so, nachdem man sich jahrelang verschwunden war Stand langsam auf, en schwer in seiner Haltung. Dann lass mich mit der Wahrheit beginnen. En Test. Ich möchte einen Vaterschaftstest machen, nicht weil ich an dir zweifle, sondern weil ich einen beweil. Nicht für mich, für jen. En ta jouir fragen. Und ich möchte jem antworten geben können Sylvia start jenen, un Untergerissen zwischen Wut und Erschöpfung. In Ordnung, sagt sie schließlich. Aber wenn das Ergebnis negativ ausfällt, verschwindest du. Furime. 15 Gern. Ken Alberzigen versprechen. En verstanden, Dominique nicht unsere Gern. En verstanden. Die Klinik Rock nach Antiseptikum und Stil. Dominique saß im Wartebereich und nestelten Armen sen Pullover. Sylvia kam Minuten spaté en Untielt Nicolas Fand. Der Ginge Kenanin, worum et bei dem Terminging. Si atiem Josa, essaie en contrôle intersuchung. Sagt Dominique les und kniet sich auf Nicolas Et ich Kimpel, erinerst du dich an mich, Nicolas mustert jen sorgfältig und nicht dan. Du warst auf meiner Partie. Dominique lachelt schwach. Gia, das war ich Sylvia beobachtet die Interaktion schweigend, ihr Kiefer war angespannt. Die Krankenschwester rief sie herein, und als Dominique folgt, spürte das Gewicht der Jar auf seinen Schultern. Im Intersuchungsraum saß Nicolas auf dem Tisch, sen Fuß schwangen. Tu das fragte als die Schwester den Tüpfer vorbereitet. Sylvia lachelt sanft. Nicht mal en Pik. Mac enfag den Main auf wie en Lou, ok? Dominique sa schweigend saint als zog sich zusammen, als der Ginge so vertransvoll jorgt. Die Schwester nahm den Abstrich, beschriftet jen und wand sich dann an Dominique. Sie sind dran, Sir nicht unter le dict die Prozedur schnell. Drossen standen si inter dem grand E-Mail, en briswet vorbei. Edoer 5 Werktage, sagt Sylvia. Dominique nickt. Dank, das du mich das machen last, sie blickt jenen. Ich habe nicht für dich jetant, ich habe für jen jetant ihr Steam war fest, aber Dominique spürt dennoch von Emotion darinte. Ich weiß, antwortet Sie standen en moment da, ainsi chez, was als nächste kommen würde. Willst du jen wiederschauen, bevor die Ergebnis da sind, fragt Sylvia schließlich. Dominique Blinzelt. Du würdest mich lassen, si ze gert. En paar Minuten. Im Café in der seiner Schule, nach dem Unterricht morgen lachelt, dankbar, überrascht. Ich werd da Sylvia beobachtet jen en langen moment, dan dret si sich zu joen, ihr Gestalt schrumpft in Nachmittagsnebel. Dominique stand still und spürt, wie sich der Schmerz der Hoffnung und Schuld in ihm verdreht. 5 Tage fühlten sich an wie 5 Jahre, und in diese Zeit konnte sich alle ändern. Aber in seinem Ersen kannte bereits waret. Brocht kein Papier, jem zu sagen, denn in dem moment, als Nicolas jen angesehen und je lachat, at toi in jem Klick gemacht. Et toi, das viel zu lange gefällt hat. 5 Tage spaté sas Dominique in der Klinik Lobby,
Saint-Erspocht lotte als die Tikandur an der Rouen. Der Inslag in seiner Anfult sich schwerer en als je des Vertrag, den je interzekneat. Sylvia sas genube, hier Gesicht sos drück waren le Zerlich. Nicolas war nicht beinen. Si aten freundin jebetan, ofien of zupassen, für den voll, das daher Gednis enem Sturm führen würden, den keiner von ihnen vordem kein attendamen können. Dominique start of das Siegel, dan sauersian. Solich, Sylvia nicht leit, ihr Finger fest verschrankt. Brag das Siegel, faltet das Papier aux enande und las schwejan. Saint atem antwich iem inenem leisen köchen. Yeste, flüstert Yeste mener. Sylvia sa schnell weg, tranan lifen hier and lich über die Wangen. Trotz olirer Vorbereitung, trotz olirer Moern, Zerbrag diese moment si denok. Dominique schluckt schwer, sen stim zittert. Dank, das du jen groß Jesojan hast, das du jen beschützt hast, für alle si wischt sich grob das Jesicht, haste, das si imenoch som wenen brinjan kont. Ich habe nicht für ein Dankeschön jetant, murmelt sie. Ich habe jetant, weil ich ken an der Wallat. Dominique nickt langsam. Und jetzt haben wir beid die Wahl. Ich will dir nicht nehmen, Sylvia. Ich will nur seiner Welt sein, si blickt jen danan, hier Gesicht ro unterlich. Man spazier nicht nach sech jaren jenes leben en kind und wir en fac papa jeunant. So fonctionniert das nicht nicht. Dan fan jichan, ich kann. Als Freund. Als Jement, of den zalan kann. Ken wartingen. Kein Druck. Sylvia mustert jen sorgfältig und spürt, dass sich etwa in jem veranderat. Das war nicht derselbe Mann, der vor all den Jaren gegangen war. Wenn du das wirklich ernst meinst, sagt sie, dann nehmen wir einen Tag nach dem anderen. Aber in dem Moment, in dem dich und nicht jen jet, bin ich fertig Dominique botenandant. Dann fangen wir klein an si schüttelt sie nicht, aber sie ging gauche nicht weg. Und das war of sen Westkraftvoller als en Versprechen. Das Klopfen en Dominique Bureautur war scharfe als sonst. Blickt von den Dokumentan of senem Schreibtisch of und Wüstebere, war. Bianca traen, on of en ladun zu warten, ime makelo gekledet. Aber irojan waren müd, ol. Sie legt en cremefarbenan Inslag of seinen Schreibtisch. Den saken aus meiner Wohnung, sagt sie kalt. Dominique antwortet nicht. Nickt nur und faltet dayand. Bianca, nein, interbrach sie. Du darfst nicht zuerst reden. Ich hab tajlan warte, Dominique. Ich hab darauf warte, dass du mir Jean de toi zurückkommst. Stad des Seine rich von denem assistantan, das du Meeting verpasst und Presse en Rüfübersprangst, si old tief Luft. Und ich weiß warum Dominique stand langsam auf und ging zum Fenster. Jeste mein Sohn sen Stim warles, aber fest. Bianca lacht, aber war on humor. Und was soll ich damit enfant Dire applaudirant? Dire ça Jean, ou imutig du bist, veille du plötzlich das Watersin entdeckt hast, dret sich hier. Ich hab das nicht gewollt, Bianca. Aber jetzt, ich weiß, kann ich. Es nicht ignorieren wie Joaltenewut. Du hast das gewollt. Du hast die Chantschieden, en vergangenet zu jajan, die inserge Jean wars ersterat. Du hast sie gewollt in dem Moment, als du gelogen hast, si nicht zu kennen sage kalt aus. Jet nicht darum, si zu wollen. Jet jen Bianca tranaer, die stim zittert. Dan las mich fâché machan. Du kannst den Ansonaben, den Exfro, d'un neues marchand. Oder du kannst mich haben, aber du kannst nicht bedaben der Romfiel in Schweigen. Dominique Lipen öffneten sich, aber nicht kam. Bianca nickt, irant schedungwar bere furien getroffen. Das dacht ich mir sidret sich und ging zur Tür, blieb aber stehen. Weißt du, ich dacht frühe, du warst zu liebenfeig. Stelt sich du bist nur unfeig zu bleiben und dami war si weg, diesmal furime. Dominique sank in seinen Stuhl, Geben von Reichtum und Macht, aber fühlt sich arme als Jesuvor. Indem en kein Joonen hat,
ater en fro vers Laurent, die instant jen je gloat. Und kommt nicht entschäden, welch waret mer schmert. Der en ruf kam spata em aban, waran Dominique vertrage d'urchsa. Sylvia neim blitz toef senem bildschirm oef. Antwortet sofort. Allo hier stim war panisch, attends l'eau. Este Nicolas. Ato fiber. Ich hab versucht, flüssige Zugeben, aber brichtime wider. Ich weiß nicht, was ich ein soll Dominique Griff berenach senen Schlüsseln. Welch Krankenos, sinanten. Und innerhalb von Minuten rast durch den Verkehr. Als en kam, ging sie im Flur vor der Kinderstation of und AB, hier je histoire blas und age. Oasi este passier, fragt und streckt die Hand aus. Sistjes jen nicht weg. Nach der Schulging jem gut. Dan stieg sen Temperatur. Zitert, oint. Ich jurie in Panique Dominique legt hier en beruigeant dans doef den Rücken. Du hast das richtig jetant, jen hierer zubringant en Krankenschwester kam Geradero. Rützig jetzt aus. Wir werden jen über Nacht überwaschen Sylvia nicht, ihr Kniegaban fast nach. Dominique fing siof. Lass mich bleiben. Bit, flüstert Si nicht leit, ihr Stim war kommerbar. Hat nach dir Geoffra. Bevor siem et trois hommes schlafen gaban. Im Zimmer lag Nicolas zusammengerolt auf dem Krankenhausbett, winzig und geröt. Saint atem war flash, aber gleichmassig. Dominique saß neben jem und strich sanft über die Feuchten loken des Gingens. Sylvia stand in derek, die armuem sich geschlingen. Ich has Krankenhauser, murmelt sie. Zuviel erin ringen. Zuviel warten Dominique sa nicht auf. Ich bin jetzt hier. Du musst das nicht mehr allen machen Sylvia und sich umfanste. Ich weiß nicht, wie ich m'endrem das gewicht über lassen soll. Ich habe Solange je trajan Dominique stim urdweche. Dan lass mich enfangeant, indem ich die tige nacht trage si antwortet nicht, aber si widersprach auch nicht. Standen vergingent in stiller Gemeinschaft. Dominique blieb wach, beobachtet jeden atemzug senson, saint schmert beidem jedankan en oldai nacht, die verpastat. Im morgen groen rürt sich Nicolas, sen ogen flatterten oef. Papa, crasht comme bewusst saint. Sylvia und flog zuirem main. Dominique beut sich vor, tranan chossen iem in die ogen. Ich bin hier, Quimpel, flüstert Ich bin Geno hier und zum ersten Mal fühlt sich das war nicht jolien an. Fühlt sich verdian. Spate am morgen sa Sylvia au FNR Bank vor dem Krankenhaus und inclamert enen papbeche mil war mem Kaffee. Ihr beste Freundin, Brianna, kam minutan spate en untrucht neben sie. Du siehst aus, als atteste du setenem jar nicht geschlafen, sagt sie sanft. Sylvia kichert müde. Fühlt sich so an, sie blickt auf, ihr Stim les. Nicolas attien letzt nacht papa jeunant Brianna au jambroin au sich leit. Und wie hat sich das angefühlt, Sylvia atmet aus, ihr Blick war fern. Fürchter Jean, vin der schön, complaisir Brianna nicht. Liebnecht dazu, das Süßin. GAB en lange pause, bevor Sylvia inzufugt, jeste nicht der Seldmann, den ich kannt. Jeste weche. Sas die ganz nacht bei Nicolas. At nicht einmal je blinzelt Brianna mustert si. Du liebst jen imenoch Sylvia antwortet nicht, aber das Schweigen Sprachband. Du hast Hongkong, für Brianna fort. Hongkong, das en way of toast und dan verschwinde. Hongkong, das Nicolas sich en jen gewohnt und jen dan verlier Sylvia que le zog sich zusammen. Genot d'avor abich Hongkong im Krankenhaus immersas Dominique en Nicolas bet und jel die an des Gingens, waran schlief. Kont les murmeln durch das enjeuentfanste Sylvia Stim, les, aber volé émotionnant. Wollt nicht lochen, aber kont nicht humain, brüchtuk auf zu schnappen. Ihr Hongkong war real, und verdiant jeden finken ihr Zweffel. War schon einmal je gangeant, at sich davonge macht, als schwierig wird. Diesmal, wenn enen Platz im Leben senson wollt, müsst bleben, egal wie schwer wird. Spate, als Sylvia ins Zimmer zurückkehrt, stand of.
ich hab dich mi Brianna Rodeneren, GABER lesu. Siversteft sich, aber Travor. Ich weiß, du hast Kong. Und ich weiß, ich hab dir noch ken engrin gegeben, mir zuvertroen. Aber ich möchte. Nicht nur mi Nicolas. Mi allem hier aux gens suchten Saint-Gesicht. Warum jetzt, Dominique? Weidamal, antwortet mi lesem Schmerz, dich, liebse et toi, das Versagen nicht überleben kann. Jetzt weiß ich, dass man sie am meisten braucht, wenn alles zusammenbricht, Sylvia sagt nicht, aber sommersten mal yes sich en wenig auf die Hoffnungen. Die Ocean nach Nicolas Krankenozofantalt brachtan en subtil verandrin in der Routine und in den Erzen. Dominique begann, jen zwemal pro Woche von der Schulabsjolan. Jedmal wurde mi Nicolas bretem grinsen und enem aufschreckten li, papa begrüßt. Die Wort liesen Dominique imenoch den atem stocken, aber antwortet jetstone usegern. Si gingeant und die örtliche Bibliothek oder jelten furen es Schokoladan und Schuffen lança mi regenant ritual. En Nachmittag, als sie durchschenen ruigeant park gingeant, dreht sich Nicolas uem und fragt, hast du vor meinem Geburtstag nach mir gesucht? Dominique kniet sich auf seine, das schwer. Nein, sagt ehrlich, aber ich hatte insolent. Ich wusste nicht, dass dich gibt, Nicolas. Ich hab so viel verpasst der Ginge müstertien. Mami sagt, manchmal haben le Tankong und Joenweg Dominique nickt. Sie hat recht. Ich hat Tankong und lag falsch, aber jetzt bin ich hier und ich gehe nirgendwohin. Nicolas warfiem und Vorwarnung die Armuem den Hals, und Dominique hielt fest, das Versprechen verankert si beid. Zurück in Sylvia aus Beobachtet si durch das Fenster, oui Dominique und Nicolas vont irem aus Flug zurückkommen. In Dominique Gesicht lagen wechet, die si set jaren nicht mehr gesehen hat. Und in Nicolas freut sa si en der arvon elung, die si Alain nicht hat geben können. Als si kamen, hält Nicolas hier die blatter samlung usegen, die mi Dominique begonnen hat. Wir machen en sam l'album, strahlt Sylvia lachelt, obwohl ihr Brust schmert. Nachdem Nicolas nach oben gegangen war, und si sich en Dominique. Du bist gut miem, sagt sie. BC, als ich dacht Dominique atmet aus. Macht en fak. Jeste so offen, so versehend. Das lasst mich BC sans wollen. Sylvia traf seinen Blick, et toi vorsichtig, aber neugierig flackert d'or. Mac ken versprechen, die du nicht halten kannst. Lernt bere, dich zulieben Dominique Tranaer und Sank Senstim. Ich werdien oder dich nicht entoschen si antwortet nicht, aber sommersten mal sassi nicht weg. Die Nachricht kam in Form einer kurzen und schriftlichen Notiz, die in einen Anschlag gesteckt war, den Dominique auf seinem Büroschreibtisch fand. Kein assist hat gesehen, si suggestelt hat, aber kann die Handschrift. Bianca. Öffnet jen langsam, sen Brust zog sich zusammen, als las. Ich meinte ernst, als ich mich verabschiedet hab, aber ich müsste unruhig sagen. Du hast mich verletzt. Du hast etwas erster, dass ich mi dir auf boan wollt, aber ich hoff, du findest Elung in deinem Sohn. Komm nur nicht zurück, wenn wieder schwer denn ich werd nicht warten. Dominique saß an seinem Schreibtisch, die Notiz zittert leit in seiner Hand. War endgültig. Gab ken entschuldigen Jean, ken flammen. Nurenen absklus. Respektiert si mer dafür, aber elindert den Stich nicht. Hat si vers Laurent. Vollständig. Hat nicht einmal bemerkt, wisser si jen jolieptat, bis si schwejan gegangen war. Sen vergangenet at jen en jolt, aber nicht jede aus seiner Gejan war bere gewesen zu warten. Spaté en diesem Abend bemerkt Sylvia Saint-Schweigen, als sie nach einer elterner Konferenz aus Nicolas Schulkamen. Artetag, fragt sie und spürt toi tiefer als nur Mudike. Dominique recht hier wortlo die Notiz. Silas si langsam, hier Gesicht sos drück waren le zerlich. Si hat nicht verdi, mitan in oldas in so gens werden, sagt sie schließlich. Dominique nickt. Ich wollt sie nicht verletzen. Ich kon die waret nur nicht ignorieren,
als ich 6 al Silvia faltet den Brief und GABIN Zurück. Du hast den Wal getroffen, und entschäden bringen ime verlust mi sich Dominique atmet aus. Das wir mir langsam klar si mustert ien enen langen moment lang berust due, traf ihren Blick. Bianca vers Laurent Zuaben? J.A. Si vers letzt Zuaben? Définitif. Aber of Nicolas Zuzu géant, la Schelt schwach. Nimal. Sylvia blickt nach un temps, ihr Finger inclamerten feste den Griff ihrer en tâche. Dan mag den Verlust et Tower, sagt Siles. Sorg dafür, das ihr zalt Dominique nicht einmal und spürt das Gewicht von allem, was gewonnen hat, und allem, was vers Laurent hat, es überdienen. Sylvia saß en diesem Abend millénaire des QM die Ben of der Couche, der Fernseher Sumples, aber ihr Gedanken waren mélange entfernt. Dominique wird présenté, Vieleich Supras. Nicolas attange fangeant Suffragant, obessin papa Chulo Furingant und Familienessen kommen könnt, und Sylvia hat nicht das Erz, nein Sagent. Aber die en compact si. Was, wenn Dominique engagement nach lies? Was, wenn Nicolas sich Susser en enen man gewöhnt, der sen menu wieder andern könnt? Als Dominique mi essen zum mitnehmen en Kam und Lachelt, sa Sylvia ien comment. Du max te iem zu en fac, platzt siero. Jelt mitan im Schrittine. Was, du toch stoef, du bist lustig und du bist ne. Aber wenn nicht mehr glanzt, wirst du d'anime noch ihr sein, fragt sie, ihr Stim zittert. Den wenn du jetst gest, wir diesmal nicht nur mich verletzen. Wir jen zerbrechen Dominique stellt das Essen auf den Tisch und setzt sich ihr Gegenüber. Ich verste. Wirklich, sagt les. Aber ich versus nicht, ien mi ausflugent und Pizzabanden zu gewinnen. Ich versus, et toi echt mi jem auf Zuboin, und mi deir langsam, auf richtig Sylvia verschrankt die Arme, ainsi obesi et globan solt. Hat die Schützenen elden jeunant, murmelt sie. Das hat mich mehr als alle ander erschreckt. Weil du diesen Titel nicht verdiast noch nicht, nickt Dominique. Ich verdien jen nicht. Aber ich werdien verdienen, enen Tag nach dem andern GABN Pause, schwer unterlich. Dan fragt Siles, warum jetzt, Dominique? Warum dies Version vont dire jetzt, saïer in die Ogen. Weil ich handlich je l'erab, das enwesenet wichtige ist als Perfektion. Und ich bin fertig d'ami, en man zu sein, der verschwinde Sylvia mustert ien lange und endringlich. Das sagst du jetzt. Mal sehen, wo du insech monatan bist Dominique zuckt nicht zusammen. Ich werde noch hier sein. Und jeden Tag werde ich bewesen. Nicht mi worten, sondern mi Präsenz zum ersten Mal sties ien nicht weg. Und für Dominique war das vorerst mehr als genug. War en Reinriche Donnerstag, als Dominique Nicolas Schultach zurückbracht, die versentlich in seinem Auto gelassen hat. Sylvia Ludien Kurzen, waren Nicolas Aubenoir. Als Dominique im Wonzimer wartet, schweften sen aux gens uenem schmalan Buchergal neben dem Kamin. En stapel alter post lagunordlich in derek. En inslag fiel iem beson DOF, Vergilb, Leit Zerissen, aber averkenbar in Sylvia Handschrift. Saint-Neim war of die Vorderset gekritzelt. Dominique Adrin. Zegert, Daniel Teerienoch. Denast du Bealtan, Sylvia dret sich von der Kuchuem und Jeltine. Hier Gesicht Blas. Der soll da nicht Saint Sijing inube und nam jen jem sanft aus der Hand. Das ist nicht. Nur et toi, das ich vor jaren geschrieben ab Dominique Stim Warles. Hast du jen gemal abgeschickt, Sylvia schüttelt den Kopf. Nein, ich habe jen in der Woche geschrieben, nach dem du Ganjan bist. Ich wollte dir vom Baby erzalan, aber ich hab durch brien a Jeur, das du in der Stadt Jesojan bist, mi je m'endrem. Ich dacht mir, was soll es, Dominique setzt sich langsam, emotionant stigen jem in die Kelle. Kann ich jen lösen, fragt Sylvia zegert, dan nickt sie. Seigneur naxichtig. Ich hab jen geschrieben, als ich wutan und veransti war si recht jen jem und dret sich dan jem privatsfar zu geben. Dominique faltet das zerbrechlich Papier auseinander und las die Wort, die ihr Jüngeres,
je brochenes ich geschrieben hat. Ich wünscht, du attestes jure. Ich wünscht, du warst l'ange genug je blieben, mich sprechens u lassen. Ich bin schwanger, Dominique. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Veransti, und ich kann das nicht allein, aber ich schatz, ich muss. Viele ich findest du das Entage und verstest, over du Weglofen bist die letzten Elan waren gekritzelt und involstandig, als wer simitan im Satz zusammen brochant. Dominique anziterten, als den Brief faltet. Ich wusste nie. Du hast kenanin, wie viel nacht ich wutan je blieben bin, wie ich dacht, du attest mich betrogen. Aber jetzt weiß ich, dass ich falsch lag. Ich lag so falsch. Sylvia stand schweigend am Fenster, ihr Augen glanzten. Diese Brief war mein Abschied. Ich habien nie abgeschickt, wie ich dacht, wenn ich etat, würde ich nie darüber hinwegkommen Dominique nicht langsam. Aber du bist nicht darüber hinweggekommen, nicht wirklich. Keiner von Sylvia schankt zweita sentien und recht Dominiken. Der Brief hat etwas zwischen ihnen aufgebrochen, Tür, die keiner von ihnen sich seit Jahren überhören gehabt. Si sa scène sich gegenüber, die Luft zwischen ihnen war aufgeladen, aber still. Du willst die Wahrheit, sagt sie, ihr Stimmles, aber fest. Nicht die Version, die du angenommen hast, nicht die ich die le danken lies. Nur die Wahrheit Dominique nicht. Ich bin bereit Sylvia holt tief Luft. In der Nacht, als du gingst, hab ich dich nicht betrogen. Der Mann, den du gesehen hast, war der Bruder des Mann meiner Cousine. War je comment, et toi überbringen. Und ich brach in Tränen aus, wie ich Gerard die Blütergebnis zurückbekommen hat, die Schwangerschaft bestätigten. Ich wusste nicht, wie ich dir nach allem, was wir durchmacht retten, sagen sollt. Ich Kong, du würdest danken, nur en wetter versagen oder schlimme, en Fall Dominique bis die an zusammen, schuld lastet schwer auf seinem Gesicht. Warum hast du mir nicht einfach gesagt, si traf seinen Blick? Weil du, als ich dir in Jene Nacht nachlief, nicht einmal zurückgeschaut. Du hast einen Koffer gepackt und bist verschwunden. Ich habe einmal angerufen. Die Nummer war bere abgeschaltet. Das war Antwort genug Dominique blickt auf die Tas in seiner Hand. Ich habe Namen getroffen und meinen Stolz Lotte sprechant lassen als mein Liebsüdeier Sylvia Stimbrak. Ich hab die Chanchfleusuren, aber alle, was ich bekam, war schweigen. Und dann kam Nicolas onenen vater auf die Welt. Ich wollte die chassen, aber ich konnte nicht. Hab mich nur auf ihn konzentriert, auf überleben Dominique Griff langsam über den Tisch, sein Finger berührten ihr. Ich kann den Schmerz, den ich verursacht hab, nicht en machen, aber ich möchte toi wieder aufbauen, wenn nicht mit dir, dann für ihn. Für Nicolas si start enen moment auf ihr sich berührenden Hand, bevor sie ihr sanft wegzog. Jest der en sich grain, warum ich erwage, dich blieben zu lassen. Aber verste das, Dominique. Ich will den Schuld nicht. Ich will den bestandige. Nicolas brocht kein wetter versprechen. Brocht en wesenet Dominique nicht feierlich. Dan ist en wesenet das, was ich geben werd. Jeden Tag, egal was koste Sylvia Augen urden nicht sofort weche. Aber zum ersten Mal fällt sie nicht an jem. Nicht vollständig. Und das war ein Enfant. Am nächsten Abankam Dominique zurück, nicht Nicolas besuchen, sondern Sylvia Alain Zuseen. Sie öffnet die Tür, überrascht, mit einem kleinen Taschenbuch in der Hand zu finden. Können wir reden, fragte Sie trasurseit, vorsichtig, aber neugierig. Recht ihr das Notizbuch. Ich schreibe hier hinein, c'est ich an jenem Tag je ganjambin. Allez, was ich wünscht, ich advor jaren jeza. Jeden Moment, den ich berühab. Ich bitte dich nicht, jetzt zu lösen, aber ich möcht, dass du hast Sylvia jeld das Taschenbuch behutsam, als könnte in ihren an den Zerbröckeln. Warum jetzt, Dominique holt tief Luft. Weil ich mich schon früh mi worten entschuldigt hab, aber sie fühlten sich immer involstandigen. Ich müsste dir alle geben, all die zerbrochenen Stück, die ich getragen hab. Und weil ich,
wen du den mansist, der ich durch si je worden bin, wirst du mir globan. Si antwortet nicht, de tet iem nuran, si zu cette scène. Si redetant bitief in den aban inin, diesmal nicht über die Vergangenet, sondern über die Gegenwart. Was mich am meisten erschreckt, gestan Sylvia, ist nicht, das du widergest. Ist, dass ich dich vielleicht bleiben lass und dich dann anders verliere. Emotional, les Dominique aux gens glansten. Dan lass un nicht überstürzen. Ken romantischen Versprechen, kein erzwingen, das die Vergangenet zur Gegenwart passt. Nur en vater, en muté, en quin. Mider Zeit Sylvia nicht langsam. Ich will ken altan und den wider offressant, aber vielleicht können wir mider elung beginan. Für Nicolas, für un Dominique atmeter lechter aus. Das ist alle, was ich will als siem en blavas recht, berührtan ihr Finger widersen. Diesmal zog si nicht weg. Die Entschuldigung war gemacht worden. Aber mehr als das, zum ersten Mal seit Jaren war si je worden. War en ruige samstagaban, als Nicolas sich zwischen Dominique und Sylvia auf die Kusch im Wohnzimmer kuschelt. Si ça en sich en nature documentatio. Wet chanson. Selbst. Johann Standoef, Jinganjem vorbei, ihr Stim warles, aber entschlossen, als si inzufügt, du must entscheden, oder du Saint willst. Was mich betrifft, ich hab mich entschieden si traien es sonnenlicht und sasu, wie Felix lachant durch die Luft alt. Johann wust, das si ihr leben, ihr stark zurückrobert, und niemand urdier das gemal wieder nehmen. Hier ist der Bibelver für die Geschichte. Sprüche 4, vers 23. Vor allem aber beut d'un Herz, den von jem jet alle le ben aus Clarin, diese verschwingt tief mi Jones resmi. Si blib waxam und schützt nicht nur ihre Geners, sondern auch ihr Zios und ihren Son vor Manipulation und Toschung. Es spiegelt die Notwendigkeit wider, waxam, urteisfeig und schützen über das Übleben, was am wichtigsten ist. Moral der Geschichte, interschatz nimal die sti starken Wesen und geduldigen Herzen. Vera mag als Zunegun jetar kommen, aber waxamket, selbstachtung und inner stark werden Toschung ime aufdecken. Warlib bo f vertroin und Loyalita, und wenn dies gebrochen sind, ist emut, nicht rasch, der den Frieden wiederherstellt. Das ist das in der Geschichte. Was hast du aus diese Geschichte gelernt? Schreib den Gedanken in den Kommentarbereich. Lassen like da und vergis nicht, zu abonnieren und die Beschrichtigungen zu aktivieren, damit du benachrichtigt wirst, wenn wir unser nächsten Video veröffentlichen. Tei dies Video mich je m'endem, der daran interessiert 50. Vielen Dank für Zuschauer.